Es ist Winter geworden. Ums Hexenhaus herum hat ein Schneesturm gehüllt und hat an den Fensterläden gerüttelt. Die kleine Hex, die ist in ihrem Haus gehockt und die Kälte und der Wind hat ihr eigentlich nichts ausgemacht. Tag ein und Tag aus ist sie auf einem warmen Ofenbänkchen gehockt und hat sich den Rücken gewärmt und die Füße sind in dicken Filzpantoffeln gesteckt. Von Zeit zu Zeit hat sie die Hände geklatscht und jedes Mal, wenn sie geklatscht hat, ist ein Holzscheitchen in den Ofen gesprungen. Manchmal hat sie etwas gegessen und dann hat sie nur so mit den Fingern geschnauzt und schon sind ein paar Äpfel aus der Vorratskammer dahergehüpft gekommen. Im Rab Abraxas hat das noch gefallen. Er hat immer wieder gesagt, so lässt sich der Winter schon aushalten. Aber der kleinen Hex ist es mit der Zeit wieder einmal ein bisschen langweilig gewesen, das faule Leben. Und eines Tages hat sie ein bisschen missmutig gesagt, soll ich vielleicht den ganzen Winter da auf dieser Ofenbank sitzen und mir den Rücken wärmen? Ich muss wieder einmal ein bisschen Bewegung haben, ich muss an die frische Luft. Komm, wir gehen ausreiten. Was? Hat der Abraxas gesagt. Wofür haltest du mich eigentlich? Ich bin doch kein Eisvogel. Nein, da komme ich nicht, es ist viel zu kalt für mich. Danke für die Einladung. Komm, wir bleiben doch lieber daheim in der warmen Stube. Aber die kleine Hex hat gesagt, gut, wie du willst. Du kannst von mir aus schon daheim bleiben, aber ich habe nicht Angst vor dieser Kälte. Ich lege mich einfach warm an. Die kleine Hex hat 7 Röcke angelegt, einen übereinander. Dann hat sie sich ein grosses, wolliges Kopftuch um den Kopf gebunden, hat Winterstiefel angelegt und 2 Paar dicke Händchen. So hat sie gesagt, jetzt bin ich gut ausgerüstet. Und sie hat sich auf den Besen geschwungen und ist aus dem Chemie rausgeflogen. Es war wirklich bitterkalt für uns. Die Bäume haben dicke, weisse Mäntel getragen aus Schnee. Moos und Steine sind unter der Schneedecke begraben gewesen. Hier und da hat man Schlittenspuren gesehen oder Fußstapfen, die durch den Wald gegangen sind. Die kleine Hex hat ihren Besen zum nächsten Dorf gelenkt. Die Höfe, die Häuser waren alle eingeschneit gewesen. Der Kirchenturm hat eine Art Budumütze von Schnee auf dem Turm oben getragen. Aus allen Chemien raus ist Rauch gekommen. Die kleine Hex hat beim Vorbeireiten auf dem Besen auch noch gehört, wie die Bauern Korn gedroschen haben. Bum, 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 rum, bum, bum, hat es tönt aus den Scheuern raus. Auf den Hügeln hinter dem Dorf hat es gewimmelt von Kindern. Die haben dort geschlittelt und sind Ski gefahren, haben Schneemannen gebaut oder Hütten oder Schneeballschlachten gemacht. Es war richtig lustig zum Zuschauen. Und die kleine Hex hat das auch ein Zeitchen gemacht. Und dann ist sogar noch ein Schneeschnitzi dahergekommen. Und deren ist sie noch ein bisschen nachgeflogen. Aber dann hat sie dann schon langsam ein bisschen kalt gehabt und hat beschlossen, sie gehe jetzt, glaube ich, wieder heimwärts. Es war schon ums Dunkelwerden herum, als sie heimgekommen ist. Der Rab Abraxas hat natürlich sofort wissen, was sie da alles erlebt hat bei ihrem Ausritt. Aber die kleine Hex hat mit den Zähnen geklappert. Das wollte ich dir später erzählen. Das erste Mal muss ich warmen Tee kochen. Weisst, ich habe so kalt, ich kann kaum reden. Da siehst du es. Das hast du jetzt davon, das hast du raus in die Kälte. Aber auf mich hast du ja nicht hören. Die kleine Hex hat sich einen heissen Tee gekocht, einen Kräutertee, und hat ganz viel Zucker drin und dann hat sie das heisse Getränk geschlürft. Das hat ihr gut getan und sie hat bald wieder wärmer gehabt. Dann hat sie die 7 Röcke abgezogen, bis natürlich auf den letzten. Die Schuhe hat sie auch abgezogen und hat wieder die dicken Filzpantoffeln angelegt und gesagt,
Ich will es ja nicht bestreiten. Ich habe gefroren wie noch nie in meinem Leben. Aber es war im Fall gleich schön. Sie ist auf der Ofenbank gehockt und hat dem Rab alles erzählt, was sie gesehen hat. Also weisst, irgendwie verstehe ich dich einfach nicht, hat der Rab gesagt. Wieso verstehst du mich nicht? Ja, du bist doch eine Hex. Ja, sicher bin ich eine Hex. Du kannst doch hexen. Ja, sicher kann ich hexen. Aber warum hexest du nicht, dass du nicht kalt hast? Das wäre doch viel besser, als 7 Rücken legen, 2 Paar Händchen und ein Kopftuch und dicke Stiefel. Wenn du einfach würdest hexen, dass du nicht kalt hast und nicht frierst. Und wir können ja das auch hexen. Dann müsst ihr auch nicht frieren. Was meinst Ha, hat die kleine Hex gesagt. Du hast recht. Für was bin ich eigentlich eine Hex? Eben. Ich glaube, manchmal vergissest du das. Darum musst du mich haben, dass ich dich an das erinnern kann. Die kleine Hex hat genickt und gesagt, ja, du hast recht. Du bist wirklich der gescheitste Rab, den es gibt auf der ganzen Welt. Selbstverständlich. Tue ich die Rat befolgen. Und wenn es dir recht ist, dann schaue ich eben auch, dass du nicht mehr kalt haben musst. Dann können wir in Zukunft zusammen Zeug rumfliegen im Winter. Was meinst du? Ja, einverstanden, auf jeden Fall. Du darfst ruhig auch mal für dich etwas Gutes tun. Und für mich auch natürlich. Und da hat die kleine Hex gehexet, dass sie und der Rab in Zukunft nicht mehr frieren müssen. Und von jetzt an haben sie auch bei der grössten Kälte ausreiten, ohne dass sie von dem Frost etwas gespürt hätten. Sie hätten nicht einmal besonders dicke Kleider anlegen oder 7 Röcke oder so. Und Kräutertee haben sie auch nicht trinken, wenn sie heimgekommen sind. Und sie hat nicht einmal Schnüderi bekommen oder eine Grippe oder sonst etwas. Obwohl sie jeden Tag unterwegs waren von jetzt an. Schneemann, Schneemann, braver Schneemann. Es war ein wunderschöner, sonniger Wintertag. Der Himmel hat blau gestrahlt, der Schnee hat weiss geleuchtet, wie ein frisch gewaschenes Lindtuch. Die kleine Hex ist mit dem Rab Abraxas am Waldrand gehockt und hat sich ein bisschen gesündelt. Auf einmal haben sie Kinderstimmen gehört, fröhlicher Lärm, ganz in der Nähe. Die kleine Hex hat zum Rab gesagt, geh mal schauen, woher der Lärm kommt. Als er nach einer Weile zurückgekommen ist, hat er gesagt, ein paar Kinder sind's. So kleine Stöpsel von 6 bis 7 Jahren alt etwa, die bauen sich gerade einen Schneemann auf der Wiese. oh, das wollte ich sehen. Und weil es ja bis zur Wiese hinter der Hecke nicht weit war, ist die kleine Hex natürlich zu Fuß gegangen. Der Schneemann war gerade fertig. Er hatte ein Gesicht, eine lange Rüebli-Nase und Augen aus Kohlastückchen. Der Hut war ein alter, verbügelter Kochtopf. Und in der rechten Hand hatte er einen Besen. Fast so einen, wie die kleine Hex hatte. Die Kinder haben die kleine Hex gar nicht gesehen, als sie hinter der Hecke vorgekommen ist. Sie haben sich gerade an den Händen und sind um den Schneemann herumgetanzt. Und sie haben gerufen, Schneemann, Schneemann, du bist ein braver Mann, hast ein weisses Röckli an, drehst auf dem dicken Kopf, ein alter Suppentopf, Rüebli-Nase im Gesicht, Schneemann, Schneemann, frierst du nicht? Die kleine Hex, die hat sich gefreut über den schönen Schneemann und über die Kinder, die da so fröhlich miteinander singen. Am liebsten hat sie gerade mittanzen. Aber da sind aufs Mal aus dem Wald ein paar grosse Buben vorgekommen, es waren etwa 7 gewesen. Und die haben sich mit Geschrei auf den Schneemann gestürzt und haben ihn umgekehrt. Der Suppentopf,
Dem haben sie noch einen Stopf gegeben und ihn fortgeschüttet und den Besenstiel haben sie abgebrochen. Und die Kinder, die gerade noch fröhlich getanzt haben, haben sie Gesichter mit Schnee eingerieben. Wer weiss, was die sonst noch alles gemacht hätten, wenn nicht die kleine Hexe dazwischen gekommen wäre. «Hey da!» hat sie gerufen zu diesen Bengeln. «Lasst ihr die Kinder in Ruhe! Wartet nur! Da passiert etwas, wenn ihr nicht aufhört!» Da sind die Jungs davon gesprungen. Aber der schöne Schneemann war natürlich kaputt. Und die Kinder, die sind mega traurig wegen dem und haben ihre Köpfe hängen. Die kleine Hexe hat das verstehen und sie hat die Kinder trösten. «Baut doch einfach einen neuen Schneemann. Was meint ihr?» Die Kinder haben gesagt. «Ja, aber wenn wir uns einen neuen Schneemann bauen, dann kommen die grossen Jungs wieder und machen ihn wieder kaputt. Und außerdem haben wir gar keinen zweiten Besen. Die haben ja uns den Besen kaputt gemacht.» «Ich glaube, das hat nur so ausgesehen», hat die kleine Hexe gesagt und hat sich gebückt. Hat den verbrochenen Besen aufgehauen. «Da, schaut, er ist noch ganz.» Und die Kinder haben gesehen, dass er noch ganz ist. «Kommt, bauen den neuen Schneemann», hat die kleine Hexe einen Mut gemacht. «Die müssen keine Angst haben vor diesen grossen Buben. Wenn die noch einmal kommen, dann können sie etwas erleben. Verlasst euch drauf.» Die Kinder, die Kleinen, die haben sich überreden und haben noch einmal einen Schneemann gemacht. Der ist sogar noch viel grösser und viel schöner geworden als der erste. Weil die kleine Hexe hat ein bisschen mitgeholfen. Sie hat ein bisschen umgehexet. Aber als der neue Schneemann fertig war, hat es natürlich nicht lange gedauert, sind die Jungs wirklich wieder gekommen. Mit grossem Geschrei aus dem Wald. Die Kinder, die Kleinen, sind verschrocken und wollten davonlaufen. «Bleibt da», hat die Hexe gesagt. «Und schaut, was passiert?» «Ja, was passiert? Die 7 kommen und machen wieder alles kaputt.» Aber nein, etwas anderes ist passiert. Plötzlich hat sich der Schneemann angefangen zu bewegen. Er hat seine Besen geschwungen wie eine Keule. Und zwar gegen die Jungs, die Grossen. Im ersten hat er eins aufs Vödli gehauen. Im zweiten hat er mit seiner Schneehand einen saftigen Nasenstüber gegeben. Und der dritte und der vierte hat er so gepackt und den Köpf zusammengeschlagen. Es hat nur so gebumst. Und dann hat er einen um den anderen genommen und in die Tannen geschleudert. So, dass die alle an ihren Hosen oder Jacken an den Bäumen oben gehangen sind. Wie Tannzäpfe. Sie wollten um Hilfe rufen, aber das ist nicht gegangen. Jedes Mal, wenn sie das Maul aufgemacht haben, ist ein Schnee von den Tannen ins Maul geflogen und sie haben sich verschluckt. Sie haben gesabbelt mit Arm und Bein, aber sie haben sich nicht befreien. Erst als die kleine Hexe wieder gezaubert hat, gehexet, ist einer um den anderen vom Baum abgeplumpst in den Schnee hinein. Und dann sind sie so schnell, wie es gegangen ist, davon gesprungen und im Wald verschwunden und sind nicht mehr zurückgekommen. Der Schneemann, der ist seelenruhig wieder an seinen Platz zurück und ist wieder erstarrt. Er ist nur noch da gestanden, wie wenn nichts passiert wäre. Die Kinder, die Kleinen, die haben gejubelt, weil die Grossen geflüchtet sind. Und die kleine Hexe, die hat gelacht über ihren gelungenen Streich. Und zwar so laut, dass ihr Tränen in die Augen gekommen sind. Und der Abraxas ganz verschrocken war und gesagt hat, aufhören, sonst platzt es noch.